Willkommen auf meinem Kanal. Ich bin Dr. AP. Im heutigen Video steht ein brisantes Thema im Mittelpunkt. Rassismus, Nationalismus und Kapitalismus, drei Machtstrukturen, die eng miteinander verwoben sind. Aber wie genau hängen sie zusammen? In diesem Video erkläre ich anhand der Theorie von Etienne Balibar und Immanuel Wallerstein, wie diese drei Kategorien sich gegenseitig verstärken und als Werkzeuge zur Aufrechterhaltung von Herrschaftsverhältnissen dienen. Tauchen wir ein in das Dreieck der Macht. Was haben Rasse, Klasse und Nation wirklich miteinander zu tun? Um diese Frage zu beantworten, tauchen wir heute tief in ein echtes Schlüsselwerk ein. Rasse, Klasse, Nation, veröffentlicht 1988 von Etienne Balibar und Immanuel Wallerstein. Ein Buch, das, man kann es nicht anders sagen, bis heute ein absoluter Meilenstein ist. Ja, warum eigentlich ein Meilenstein? Nun, weil es die damals gängige Annahme komplett auf den Kopf gestellt hat, dass diese drei Dinger, also Rassismus, der Nationalstaat und der Klassenkonflikt, irgendwie getrennt voneinander existieren. Was die Autoren uns zeigen ist, man kann das eine überhaupt nicht ohne das andere verstehen. Hinter diesem Werk stehen natürlich zwei intellektuelle Schwergewichte. Auf der einen Seite haben wir den Philosophen Etienne Balibar, ein Schüler des berühmten Louis Althusser. Und auf der anderen Seite den Soziologen Immanuel Wallerstein, der ja als Begründer der Weltsystemanalyse bekannt ist. Die beiden trafen sich Mitte der 80er Jahre in Pariser Seminaren und sie hatten ein gemeinsames Ziel. Sie wollten die marxistische Theorie erneuern, um die komplexen Herausforderungen ihrer Zeit besser zu verstehen. Okay, um die zentralen Argumente dieses dichten Textes zu entschlüsseln, haben wir heute einiges vor. Wir schauen uns an, was dieses Werk so bahnbrechend macht, welche zentrale Frage es stellt und wo es die Ursprünge des Rassismus verortet. Danach geht es an die Analyse des neuen Klassenrassismus, seiner Merkmale und was es mit diesen ambivalenten Identitäten auf sich hat. Das Buch räumt direkt mit einer ziemlich traditionellen marxistischen Vorstellung auf, nämlich der Idee, dass Rassismus quasi nur ein Nebeneffekt der Wirtschaft ist, ein reiner Überbau über der ökonomischen Basis. Balibar und Wallerstein sagen ganz klar, nein, so einfach ist es eben nicht. Und hier liegt ihre Kerneinsicht, die bis heute nachwirkt. Rasse, Klasse und Nation sind keine getrennten Schauplätze. Sie sind, und das ist der springende Punkt, untrennbar miteinander verschlossene, ambivalente Identitäten, die unsere moderne Welt überhaupt erst definieren und formen. Das bringt uns jetzt direkt zum Herzstück ihrer ganzen Analyse, zu der einen Frage, die alles antreibt. Diese Frage verschiebt den Fokus komplett. Wissen Sie, es geht nicht mehr darum zu fragen, welche Klasse ist rassistisch, was ja oft in einer Sackgasse aus Schuldzuweisungen endet. Stattdessen fragen Balibar und Wallerstein etwas viel Grundlegenderes. Wie strukturiert der Rassismus eigentlich die Klasse und die Nation? Das ist ein fundamental anderer und, wie sich zeigt, viel produktiverer Ansatz. Um die Ursprünge des Rassismus zu finden, blicken die Autoren an einen, ziemlich unerwarteten Ort. Nicht auf Ethnizität, sondern auf den Adel. Und damit stellen sie die gängige Geschichte des Rassismus mal eben komplett auf den Kopf. Balibar argumentiert nämlich, dass die allererste Form des modernen Rassismus überhaupt nichts mit Ethnizität zu tun hatte. Nein, es ging um Klasse, um Kaste. Man muss sich das so vorstellen, es war ein Verteidigungsmythos des Adels gegen den aufsteigenden bürgerlichen Staat. Ein Versuch, die eigenen sozialen Privilegien als etwas Naturgegebenes, etwas Biologisches darzustellen. Dieser klassenbasierte Rassismus wurde also nicht einfach abgelöst, sondern er wurde transformiert. Zuerst im Spanien des 15. Jahrhunderts, wo dieses Kriterium der Reinheit des Blutes eine ganze Nation zu einer Art fiktiven Aristokratie erhob, perfekt, um die Kolonialisierung zu legitimieren. Und später im 19. Jahrhundert wurde genau dieses Konzept dann auf ganze Nationen angewendet und schuf so die Grundlage für den nationalistischen Rassismus, wie wir ihn heute kennen. So, und das katapultiert uns jetzt mitten in einen entscheidenden historischen Wandel. Das 19. Jahrhundert mit dem Aufstieg des Industriekapitalismus. Der Rassismus hat also sozusagen sein Ziel gewechselt. Während der alte, aristokratische Rassismus eine Art Abwehrreaktion nach oben war gegen die Bourgeoisie, richtete sich der neue Neorassismus der bürgerlichen Epoche klar nach unten, gegen die neue, ausgebeutete und als politisch bedrohlich empfundene Arbeiterklasse.
Und wie sah diese Pathologisierung aus? Also das 19. Jahrhundert wimmelte in Literatur und Pseudowissenschaft nur so von obsessiven Themen, die die Arbeiterklasse als eine biologisch minderwertige, ja gefährliche Rasse konstruierten. All diese Punkte hier wurden zusammengetragen, um eine, wie die Autoren es nennen, phantasmatische Gleichsetzung von arbeitenden Klassen und gefährlichen Klassen zu schaffen. Okay, zoomen wir jetzt mal genauer rein und schauen uns die beiden permanenten Merkmale dieses Klassenrassismus an, die Balibar da herausarbeitet. Der erste Kernmechanismus ist die Art und Weise, wie die Industriearbeit selbst zu einem Merkmal rassischer Minderwertigkeit gemacht wurde. Es ging nicht mehr nur um Verachtung für Handarbeit allgemein, sondern ganz spezifisch um die mechanisierte, körperliche Schufterei, die den Menschen buchstäblich zum Anhängseln der Maschine degradiert. Und nichts, aber auch wirklich nichts, bringt diese entmenschlichende Ideologie besser auf den Punkt als dieses Zitat von Frederick W. Taylor, dem Begründer des Scientific Management. Die Vorstellung, dass bestimmte Menschen von Natur aus für geistlose, repetitive Arbeit geeignet sind und sogar einen Meister brauchen, der sie dazu zwingt. Unfassbar. Was daraus entsteht, so Balibar, ist eine gesellschaftliche Fantasie. Eine Spaltung der Menschheit in reine Körper, die arbeiten, und reine Geister, die denken. Eine ziemlich unheimliche Vorstellung, die die Trennung von Hand- und Kopfarbeit als etwas Natürliches erscheinen lässt. Kommen wir zum zweiten Merkmal. Und das deckt einen ganz fundamentalen Widerspruch im Arbeitskräftebedarf des Kapitalismus auf. Auf der einen Seite braucht das System mobile, flexible Arbeitskräfte, eine Reservearmee. Auf der anderen Seite aber muss es stabile Arbeiterkollektive über Generationen hinweg schaffen, um sie zu disziplinieren und zu binden. Ein klarer Widerspruch. Und genau hier, um diesen unlösbaren Konflikt quasi ideologisch zu kitten, kommt der Klassenrassismus ins Spiel. Er liefert eine pseudobiologische Rechtfertigung dafür, bestimmte Gruppen in einem Zustand erblicher Ausbeutung zu halten, während der Markt gleichzeitig flexibel bleibt. Rassismus wird so zu einer Art ideologischer Brücke über einem tiefen ökonomischen Graben. So. Und jetzt kommt natürlich die alles entscheidende Frage. Was hat das alles mit uns heute zu tun? Wie prägen diese historischen Kräfte eigentlich unsere Welt, hier und jetzt? Balibars Analyse deckt hier eine wirklich tiefgreifende psychologische Dynamik auf. Rassismus, so zeigt er, kann eine Form von verschobenem Selbsthass sein. Wenn Arbeiter ihre Ängste auf Fremde projizieren, dann hassen sie in Wahrheit sich selbst. Oder besser gesagt, sie hassen ihre eigene prekäre Situation und die Angst davor, in der Mühle der Ausbeutung zerrieben zu werden. Und das bringt uns zum absoluten Kernargument des Buches. Rassismus ist das Symptom einer ungelösten Spannung. Der Nationalismus versucht, die Nation zu einen, aber der reale Klassenkampf spaltet sie permanent von innen. Der Rassismus wird dann zum Ventil, durch das diese unterdrückte Spannung immer wieder ausbricht. Die abschließende Frage ist also an uns alle gerichtet. Wie formen diese drei Kategorien, diese ambivalenten Identitäten unsere heutigen Konflikte um Migration, Populismus und ökonomische Ungleichheit? Die Analyse von Balibar und Wallerstein ist über 30 Jahre alt, aber sie gibt uns Werkzeuge an die Hand, die heute vielleicht relevanter sind als jemals zuvor. Danke fürs Zuschauen. Wenn dir der Beitrag gefallen hat, abonniere den Kanal und gib ein Like. Das kostet nichts, hilft aber anderen, diese Inhalte zu finden. Bis zum nächsten Video.